less noise, less fuel, less CO2. Because this aircraft does all of that. Äußerlich sehen wir bereits den Unterschied zum normalen A320, in Anführungszeichen, der auch hier steht von der ILA, die diesen kleinen Winglets am Flügelende und diese großen sogenannten Sharklets, also diese Flügel, die außen nach oben gehen, an dem A320 Neo. The A320 in the static part from DLR, you'll see that it has very small winglets on the end. These reduce drag and make the wing more efficient. But on the A320 Neo, you see these have changed into very much larger things called sharklets. They make the wing extremely efficient. Ja, die A320 Neo ist das neueste Mitglied in der Flotte der Lufthansa. Die November Alpha wurde im Januar erst ausgeliefert. Flugzeug Nummer 2, die November Bravo, kam im März dazu. Neo steht in dem Fall für New Engine Option, weil es sich dabei um technologisch komplett neuwertige Triebwerke handelt. Der Neo kann auch als Leiseflieger bezeichnet werden. Warum? Die 85 Dezibel Lärmkontur einer startenden A320 Neo ist nur etwa halb so groß wie die vergleichbare Kontur des Vorgängermodells A320. Und damit leistet der A320 Neo natürlich einen wesentlichen Beitrag zum aktiven Schallschutz. Und das haben wir gerade eben beim Takeoff auch schon gehört, meine Damen und Herren. This aircraft is the latest to join the fleet of Lufthansa. Two of them, November Alpha, actually entered service in January, followed by number 2, November Bravo, in March. They've since entered full service and are now flying regularly on routes all over Europe. Now this aircraft is equipped with a brand new type of engine as well, and it's known as a quiet flyer. Now, that's because, believe it or not, even at full power, this aircraft has only an 85 decibel noise contour. Now, that's the noise footprint that the aircraft makes around an airport. Far better even than the original version of the A320. Ja, und hören Sie jetzt mal genau hin bei dem Vorbeiflug. Das wird wirklich sehr, sehr leise. Und trotz all dieser Neuerungen ist die Größe des Flugzeugs gleich geblieben. 37,6 Meter lang, eine Spannweite von etwas mehr als 34 Meter und Platz für bis zu 180 Passagiere. The aircraft is 37.6 meters long with a span of 35 meters and can seat up to 180 passengers. Ja, und die beiden neuen Triebwerke von Pratt & Whitney verfügen über die sogenannte Geared Turbofan Technology. Geared Turbofan, das heißt auf gut Deutsch Getriebefan, hat die Besonderheit, dass zwischen der Niederdruckwelle und dem Fan, den Triebwerksschaufeln, ein Planetenradgetriebe eingebaut ist und dadurch wird die Drehzahl des Fans etwa im Verhältnis 3:1 gesenkt. Well, as we were saying, new technology engines on this from Pratt & Whitney, geared turbofans. Now, it's a 3-to-1 gear ratio between the engine turning and the fan, and this has a number of effects on the engine. Makes it very much more fuel efficient, and as you've already heard, very much quieter. Genau, damit können sowohl der Fan als auch die Niederdruckwelle im jeweils optimalen Drehzeitbereich arbeiten. Aber auch die Hochdruckwelle kann in der Folge hin zu höheren Drehzahlen optimiert werden. Insgesamt ergeben sich so deutlich weniger Lärm und ein reduzierter Treibstoffverbrauch. So ist die A320 Neo pro Passagier rund 20% treibstoffeffizienter als die heutigen vergleichbaren Modelle. Well, the application of all this new technology, both the engines and the wings and so on, actually makes the A320 Neo 20% more efficient in terms of fuel consumption. A tremendous advantage to airlines, but also a tremendous advantage to the planet as well, for the environment. Aerodynamische Komponente zur Minderung des Treibstoffverbrauchs sind die Sharklets, über die ich bereits gesprochen habe, 2,40 Meter lang an den Enden der Tragflächen. Lufthansa entschied sich im Jahr 2012 aufgrund des geringen Treibstoffverbrauchs als eine der ersten Airlines,
diese bei der bestehenden Flotte sukzessive nachzurüsten. Alle neuen Flugzeuge der A320-Familie sind zudem serienmäßig mit Wirbelgeneratoren ausgestattet, die ebenfalls den Lärm reduzieren. The winglets at the end of the main plane, 2.4 meters long, and as I said, what they do is they reduce what's known as induced drag, makes the wing far more efficient. Lufthansa began its interest in advanced technologies way back in 2012. They were interested in not just new engines that would reduce fuel consumption, but all kinds of advantages, particularly in terms of noise reduction. Ja, und die Lufthansa Group hat insgesamt 116 Airbus A320 als Neo-Version bestellt. Das entspricht einem Investitionsvolumen von ca. 13,3 Milliarden US-Dollar zum Listenpreis. In diesem Jahr sollen weitere 3 A320 Neo an die Lufthansa übergeben werden. Insgesamt erhält der Lufthansa-Konzern 52 neue Flugzeuge. Ein Rekord im aktuellen Flottenmodernisierungsprogramm. Neben den A320 Neo erwartet Lufthansa im Herbst ihre erste A350, die wir vorhin im Display gesehen haben, sowie weitere A320 CEO für Lufthansa und Eurowings. Swiss erhält in diesem eine A330-300, 6 Boeing B777 sowie die neue C-Serie von Bombardier. Well, the Lufthansa Group actually has 116 Airbus A320s in service. They've also ordered a similar number of the Neo version, an investment of $13.3 million each per list price. I do beg your pardon, $1 billion in this fleet of aircraft, which is a remarkable investment, and one which will pay them handsomely in the long term, as these aircraft are so much more efficient in every respect. Meine Damen und Herren, wer die A320 Neo der Lufthansa einmal erleben will, kann dies mit etwas Glück auf einer der Strecken zwischen Frankfurt und Berlin-Tegel, München, Hamburg sowie Düsseldorf erleben. Well, now you've seen the new A320 Neo from Lufthansa, you may be lucky enough to fly on one, since they're going to be operating from Frankfurt, Berlin-Tegel, Munich, Hamburg and Düsseldorf. Ja, und wir haben noch ein Handy gefunden, diesmal ein schwarzes iPhone 5S. Und das ist in der Messeleitung abzuholen. Das ist das Chalet direkt neben dem ILA Tower. Ein schwarzes iPhone 5S gefunden, in der Messeleitung abzuholen. Das ist das kleine Chalet hier direkt neben dem ILA Tower, meine Damen und Herren. Ja, meine Damen und Herren, Stefan Schröder sucht seinen Vater Reinhard Schröder. Stefan Schröder erwartet seinen Vater Reinhard Schröder hier am ILA Tower. Also Stefan geht's gut, er befindet sich hier am ILA Tower und erwartet seinen Vater Reinhard Schröder. Bitte zum ILA Tower. Und vielleicht eine weitere Information, wenn Sie etwas suchen, also Gegenstände, nicht Ihre Kinder, oder etwas verloren haben, beim Eingang Ost gibt es ein Fundbüro.
wo alles aufbewahrt wird und Sie können dort nachfragen nach Ihren verloren gegangenen Dingen. Vielen Dank, meine Damen und Herren.